Oder willst du uns deinen privaten Ordner dort oben zeigen? Ey Leute, wo ist der private Ordner? Da. In dem ist nichts Schlimmes drin. Dort sind einfach private Dokumente drin, aber die Nudes, die sind in einem anderen Ordner. So Leute, ich habe keinen Bock mehr auf Schneuz. Ich schaue jetzt das Video von der Nathalie Sulzer an, zusammen mit dem Mara. Und zwar, wer wird eher? Und wenn wir das Thumbnail anschauen, mit dem Adi Totoro zusammenkommen. Jetzt sind wir gespannt. Vielleicht bin ich ja schon mit jemandem zusammen. Wir wissen es nicht, aber Wer wird eher? Wenn sie es jetzt was Intro geschnitten hat, dann absolut, absolut klickgeil ist sie. Wer wird eher mit dem Adi? Ja. Also ich würde eher mit beiden gleichzeitig zusammenkommen. Das wäre doch wild. Das wäre doch mal etwas Neues. Für das Video muss ich ja gerade meine Ukulele führen, ne? Zusammenkommen mit dem Adi. Safe. Ich finde es immer mega geil, wie motiviert auch die Mara ist in den Videos. Jawohl. 3, 2, 1. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin mal wieder da mit der guten alten Mari. Bitte nimm mich nicht mehr so. Das ist Mari. Mara. Ich bin Nati. Ich bin Nati. Und wir sind wieder mal da Was? Sie ist Nati? mit einem neuen Video. Ihr habt es schon im Titel gesehen, jeder kennt es. Wer würde eher? Wir haben das einmal mal gemacht. Machen es jetzt wieder, wenn wir keine Videoidee haben. Ja, also Ey Digga, bei mir sitzt eine Fliege. Ich tue jetzt kurz eine Fliege fangen. Warte kurz. Wenn dort Fliege ist, dann muss man nicht so gehen, sondern man muss einfach drüber. So, also wenn dort Fliege ist, musst du schnell drüber, dann hast du es. Und jetzt ist sie auf dem Bildschirm, da muss ich das vertikal machen. Fliegen fangen im Stream. Absolut nicht gefangen. Sondern wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Perle. Perle, wir können es einfach. Willst du anfangen oder ich fange du an? Okay, ich Ey Mara, bist du wirklich so verwirrt? Oder bist du wirklich so verwirrt? lese einfach random vor, wir haben es nicht vorausgesucht. Oh ja, wir können auch Werbung für unseren Insta-Kanal machen. Wir haben das beide in Story da. Also wenn ihr beim nächsten Video dabei seid, dann folgt uns auf Insta. Ich heiße Nati und sie heißt Mara Christen. Okay, wir fangen gleich mal mit dem ersten an. Und zwar, wer will eher den Maelo daten? Peace an Maelo. Wenn er darauf reagiert. Stimmt. Also, 3, 2, 1. Nein! Bro, ich kenne ihn nicht einmal. Ich habe ihn einmal getroffen. Ich habe einen Freund. Ja, aber das ist ja kein Grund. Die Mara findet doch den Maelo herzig, sie schaut ihm in den Stream. Und darum will die Mara auch den Maelo daten. So einfach ist doch das. Na und? Er hat eine Freundin. Könnt ihr euch trotzdem gönnen. Eine Freundin ist nicht ein Hindernis, sondern nur eine Hürde. Weisheiten mit Adi. Das war also nicht ganz klar gewesen. Wer wird eher neben einem fremden Typ aufwachen? Ah, okay. Ja. 3. Also wenn du Single wärst. Das ist jetzt so das Problem. Okay, Aber jetzt im Moment. Jetzt im Moment. Okay, 3, 2, 1. Ja. Ganz klar. Aber ich würde es auch nicht machen, okay? Es wird nicht vorkommen. Es wird eh nicht bei dir vorkommen. Nein, was willst du jetzt? Aber sie hat einen Freund, okay? Und sonst wäre sie. Wenn Ja! sie einen Freund hat. Definitiv. Ja, der Freund ist ja auch irgendeinmal fremd gewesen. Darum ist sie auch schon mal neben einem Fremden. Nein, doch. Du bist eigentlich so unschuldig, wie du wirkst. Doch. Ja. So, alle. Wer würde eher besoffen in die Schule gehen? 3, 2, 1. No comment. Aber das Ding ist, wenn du willst ein Bier trinken, wärst du schon besoffen und deshalb so grundsätzlich Aha, wir können ja mitroten immer, lul. besoffen werden und dann in die Schule gehen, das wäre so innerlich. Ja. Hoi Mami, hoi Papi. Sind wir so Ah, peace, unser Mathelehrer, der das auch noch wird sehen. Ihr Mathelehrer schaut Videos. Das war's komplett. Wer würde eher einen One-Night-Stand haben, wenn jetzt beide keinen Freund hätten? Mara. Okay, 3, 2, 1. Niemals! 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 Ich würde nie einen One-Night-Stand. Du hast ja dein erstes Mal schon gehabt, dann ist ja chillig. Ja, aber du. Mara, ich werde nie einen One-Night-Stand haben. Mara mit 27 schreibt ein Buch darüber, wie man am besten One-Night-Stands hat. Würdest du dich das nicht eher getrauen? Aha. Wenn wir jetzt beide uns das erste Mal schon gehabt hätten, dann wäre es wahrscheinlich eher du. No front, aber. Oder? Ja, wahrscheinlich schon. Wer von uns wird eher ein Gimmi abbrechen? Mark Galaxy. 3, 3, 2, 3, 2, 1. Warum? Ja, weil ich einfach. Du hast eh schon einen Job und du bist weniger gerne im Gymi als ich. Nein, vor allem jetzt ist so, wir sind halt beide vor dem Schluss. Ich glaube, jetzt würden wir es beide nicht abbrechen, weil es ist jetzt einfach so, man ist so für nichts ins Gymi gegangen. Mir aber schon ein bisschen. Ja, irgendwie will es mir einfach fertig haben. Ich bin schon froh, wenn ich es fertig habe, aber auf der anderen Seite, wir sehen es dann einfach nicht mehr. Oh, das ist ein Hurengacky. Gell? Wer würde eher sich spontan ein Tattoo stechen lassen? Spontan! Schwierig, Digga. Also ich würde es nicht machen. Spontanes Tattoo machen, immer größter Rotz. Aber ich würde sagen, die Nathalie Sulzer. Okay. 3, 2, 1. Ich glaube, Hä, wieso die Mara, Digga? Die sagt doch dann, oh, das macht mir weh. Ich habe nur One-Night-Stands. Einfach weil du wirst vielleicht allgemein. Ich finde Tattoos gar nicht so hässlich. Ich habe es früher hässlich gefunden, aber jetzt finde ich es voll easy. Ich will halt einfach nicht das Tattoo. Schaut einfach mal nur aufs Gesicht von der Mara. Es ist wirklich die Motivation, es ist die brennende Motivation für die Videos. Vor allem momentan nicht. Und ich glaube, zwar ich habe spontan meinen Pony Mach mal geschnitten. Arsch. Ein Pony beim Mädchen. Achtung, fertig, los! Was sag ich? Top. Ich habe einen Flop. Okay. Jetzt haben wir hier ein Meme. Executive Producer Corona. Co. TikTok. Vielleicht kommt irgendwann mal spontan ein Tattoo, aber momentan will ich kein Tattoo. Wer von uns wird eher einen Lehrer anfluchen? 3, 2, 1. Absolut! Das Ding Ich vergesse immer mitzuroten. Ich bin so lost. Ein Lehrer anfluchen, das macht man nicht. Ein Lehrer ist eine Respektsperson. Und genauso bin ich es für einen Chat. Chat, wenn die mich anfluchen, Bann ist da. ist, ich bin eigentlich schon. Respektlos. Doch, ich bin schon lieb. Das Problem Nein. ist, nein, warte. Das Problem ist, wenn ein Lehrer sich extrem über mir stellt, wenn er das Gefühl hat, er ist so viel mehr in der Chefposition und mich so von oben ab einfach so behandelt, das kann ich gar nicht haben und dann bin ich mega schnell hässig. Aber ich habe jetzt noch nie jemanden angeschrien. Oder Das nicht, irgendwie. aber so ein bisschen angezeigt. Ja, wenn er mich so anzickt. Adi, der musst du schülen. Ey, ohne Scheiß, vielleicht kommt es jetzt nicht so über und viele Leute werden auch denken, dass es nicht so ist, aber ich bin in der Schule ein recht lieber und nein, wirklich ein guter Schüler gewesen. Die Lehrer haben gesagt, doch, Adi, sympathisch. Dann zick ich halt zurück. Ich habe es lustig gefunden. Wer würde eher eine random Person treffen? Also, Keine Ahnung, das sind so schwierige Fragen, von wo will ich das wissen? Ich sage jetzt mit Mara. wahrscheinlich jemand vom Internet. Also, jetzt einfach treffen Ah nein, die Nati, weil die Nati hat sich ja eigentlich schon mit mega vielen von YouTube getroffen. Oder mit einem gewissen Hintergrundgedanken. Ja, ich glaube, es einfach treffen. 3, 2, 1. Vielleicht beide. Also ich habe jetzt zum Beispiel von YouTube habe ich jetzt mega viele Leute getroffen. So. Wer von uns wird eher schwanger werden? 3, 2. Nati. 1. Zuerst hättest du gedacht, ich oder mein Freund. Alter, die Mara kommt so gut über in dem Video, muss ich sagen. So gut. Dann, aber ich habe eine Spirale, heisst, ich kann die nächsten 4 Jahre nicht schwanger werden, heisst wahrscheinlich eh. Ja, nur weil du die nächsten 4 Jahre nicht kannst schwanger werden kannst, heisst das gerade, dass du nicht kannst schwanger werden. Nicht du. Und dann mein grösster Albtraum, jetzt schwanger zu werden. Jetzt Wirklich schwanger mein werden. allergrösster Albtraum. Ich will keinen so einen Rotz gehen, wirklich nicht. Nein, ich werde jetzt selber überfordert. Ich habe gar keine Zeit. Also grundsätzlich, ich würde auch nicht schwanger werden jetzt. Wenn, dann eher du jetzt. Weil eben voll. Weil ich kann. Ah was, du willst nicht schwanger werden mit 18 oder 19? Weil sie schwanger werden kann. Es hat mir letztes Jahr geschrieben, hey, wie hast du reagiert, wie ist das für dich gewesen, als du das erste Mal gecheckt hast, dass du nicht kannst schwanger werden kannst? Und ich denke so. Er hat gemeint, ich kann biologisch nicht schwanger werden. Nicht wegen der Spirale. Ah, Also, das ist mega traurig für dich schon. Ja, nicht so, ja. Und das allerletzte wäre noch, ein Klassiker, ist etwa fünfmal geschrieben worden, mit dem Adi zusammengekommen, mit dem Adi. Mit dem Adi zusammengekommen. Jetzt müsste ja ich sagen, mit wem ich lieber würde zusammenkommen. Mache ich aber absolut nicht, weil es nicht meine Frage ist. 3, 2, 1. Nein! Jo, es haben beide den anderen genommen, weil das auch das Logische ist, weil das auch nicht peinlich ist. Wow. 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 Ich würde nicht mit dem Adi zusammenkommen. Du Nein. kennst ihn besser, du bist Single. Nein. Ich kann ihn gar nicht besser, du kennst ihn länger. Du kennst ihn besser. Nein. Doch. Safe. Außerdem bin ich 17 und du 19 und er 21. Das Alter spielt keine Rolle, die Liebe muss stimmen. Gut. Jetzt muss der Schnauze weg. Ja, Mara, das wird in nächster Zeit nicht passieren. Weißt du, ich finde, jemand von uns sollte die Schnauze abrasieren, weil wir sehen ja hier. Nein, Spaß. Der Schnauz wird nicht rasiert. Nein. Mit Bein von dir Schnapp. Sorry Adi, aber mit dem Schnütz, ohne Schnütz hättest du vielleicht eine Chance. Der Schneuzer. Das ist Schneuzen, ja. Schneuzen heisst für mich. Wie geht's darum Schneuzen? Ja. So, das Das ist mega geil mit dem Schnauz. Du kannst einfach so machen und dann bleibt es einfach hängen im Schnauz. Du brauchst auch gar kein Nasentüchli mehr. Übel wild. Ist das Video gekommen, es hat euch gefallen, wenn ja, dann gebt ein. Oha, jetzt küssen sie den gerade noch, oder was? Und weißt du doch besser. Nein. Und dann bitte abonnieren und Glocke aktivieren. Danke. Und das wär's mit dem Video. Ey, gib mir den Daumen hoch und Simon soll wieder ein Video machen, du faule Sau. Nee, danke, ist gut. Ich muss sagen, wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Tschüss. Gut, hätten wir das auch gesehen gehabt? Merci vielmals für das. Nein, Spaß. Nices Video. Falls mir irgendjemand von euch will heiraten, schreibt mir auf Insta oder einfach auf WhatsApp, die haben ja meine Nummer. Ich wäre vielleicht down, wenn ich niemanden finde, mein Leben lang. Würde ich euch noch nehmen als Notlösung, Nati oder Mara. My heart went. My heart just got stuck.